Ich habe gerade volles Flashback gehabt. Wegen der Dating-Folge habe ich mit einer Kollegin auf ihr Dating-Profil geschaut und dann sind viele Erinnerungen irgendwie wieder aufgekommen. Please, more details. Was für Erinnerungen? Hey zusammen, mein Name ist Jenny. Ich bin Flavia und heute reden wir alles, was Beziehungen angeht, unser Commitment, Dating, Fremdverliebtheit. Ja, mal schauen, was wir alles so besprechen. Es wird spannend. Yes, auf jeden Fall. Ja, fangen wir sonst gerade mit... Ja, wobei, das haben wir eigentlich noch sagen. Wir nehmen heute ausnahmsweise mal am Morgen auf. Also ihr hört es uns an, glaube ich, und wenn ihr uns auch seht, dann sieht man es vielleicht auch. Ja, und ich probiere nicht allzu fest ins Mikro zu gehen, falls ich gerne. Aber wir sind schon ready. Es Yes, ist einfach nein, ein wir anderes sind Gefühl. Ja, voll. Heute finde ich es ein bisschen cozier, weißt du, weil so... Es ist morgen, ja, das ist so ein bisschen... Ein Käferli fehlt, Bett. aber wir haben von unserer Coaching-Frau gehört, dass das nicht so gut ist, weil es Kaffee am trockenes Maul Morgen. gibt. Anscheinend, ja, voll. Aber ja, starten wir mit Shit and Shine. Genau. Willst du anfangen? Ja, mein Shit, mal wieder habe ich bis kurz vor... ich kann noch nicht reden. Mal wieder habe ich bis kurz vor Aufnahme nicht gewusst, was sagen. Und darum sage ich jetzt einfach etwas mega Banales, was actually etwas ist, worüber sich Schweizer und Schweizerinnen gerne aufregen, ist so ein bisschen das Wetter. Heute ist so das erste Mal jetzt die Herbstsaison, wo ich aus dem Haus bin, und es war richtig neblig gewesen. Und dann habe ich wieder gemerkt, ja, dass ich das so nicht gerne habe, wenn es am Morgen so neblig ist. Und wenn ich einmal von Hause auf Zürich fahre, siehst du eigentlich mega schön den ganzen Zürichsee. Und heute ja, ist halt wie alles von Nebel verdeckt gewesen. Und meine Haare werden dann immer so frizzy und bäh. Ja, ich habe in Einsiedeln, früher, als ich noch in Einsiedeln gewohnt habe, Ja. hat immer keinen Nebel gehabt. Früher, als wäre das so lange Ja, her. ich wohnst weiss. wie lange? 4 Wochen in Zürich? Ja, hallo, ich bin jetzt angekommen. Nein, aber ich weiss, was du meinst. Nebel ist einfach, also lieber Regen als Nebel für mich. Ja. Und mein Schein ist, genau, passend zu der heutigen Folge, das weiss ich schon, seit wir alle Daten für den Podcast gefixt haben, ist, dass wir heute, wo wir diese Folge machen über Dating und Beziehungen, habe ich den 7. Jahrestag mit dem Luca. Ich habe gedacht, du hast mir ja gestern eine Memo gemacht. Ja. Und nachher bin ich sie am Hören gewesen, und nachher schreibst du so, nicht hören. Und du hast nur gesagt, morgen ist ein spezieller Tag. Und nachher habe ich nicht weitergehört, Ja. aber ich habe es mir noch gedacht. Ja. Gratulation. Ja, danke. Auf jeden Fall, es ist, es ist ein bisschen traurig, dass ich heute wieder den Tag nicht mit ihm verbringen kann. Er ist in Holland, in Maastricht, wo wir eigentlich gerade zusammen aktuell leben. Aber wir werden das dann nachher feiern, wenn ich wieder dort bin. Wie viele Jahre? 7. 7. Nachher können wir ja mehr darüber reden. Genau. Aber das sage ich noch schnell, mein Shit und Schein. Shit ist, also es haben eigentlich beide auch ein bisschen mit Dating zu tun und Beziehungen. Das erste ist, also zum Shit, mein Freund hat gestern, er heißt Lino, ich sage jetzt so, ist einfacher. Er hat gestern zu mir gesagt, hey, wir haben schon irgendwie, seit du vom Reisen zurück bist, nie etwas wirklich zusammen gemacht. Also, weißt, So Date Night. ja, nein, nicht mal Night. Also weißt du, so eine Aktivität am Tag. Zusammen kochen, ja, dann beieinander schlafen, ja. Und und vorher bin ich 2 Monate fast gereist, also das ist jetzt fast ein halbes Jahr. Jetzt weißt du, abgebrochen. Und das ein Viertel ist von eurer Beziehung. Genau. Ja, oh mein Gott, hör auf. Ja, und darum haben wir jetzt im Kalender einfach eingetragen, den nächsten Freitag, wo wir haben, irgendwie, keine Ahnung, was wir machen. Aber wir wollen das mal wieder ein bisschen bewusst irgendetwas machen, wie wir Sachen unternehmen, Ja, weißt? voll. Genau. Ich glaube, das ist mega wichtig, dass man sich so halt eben wie aktiv Zeit nimmt füreinander. Aber über das reden wir ja nachher sicher auch. Genau. Und zum Schein betrifft mich nicht direkt, aber die Kollegin hat eine coole Idee mit ihrer Kollegin gehabt. Hier ein kleiner Input. Ich habe von einer Mutter von einer Kollegin gesagt bekommen, dass ich in der Folge ja gesagt habe, ich mache einen Unterschied zwischen Freundin und Kollegin. Ja. Und ich habe gemerkt, ich mache das im Fall Jetzt nicht bewusst. Aha. Weil ich rede jetzt von einer Kollegin, aber sie ist eigentlich wirklich eine enge Freundin. Und die Mutter von meiner Kollegin hat ihr so gesagt, du, Flavia hat gesagt, als sie von dir geredet hat, Kollegin, sind ihr echt... Gehörst du zu ihrem Inner Circle? Also weißt du, was ich erzählt habe? Sie hat aufmerksam zugelassen. Also auf jeden Fall, ich sage jetzt Kollegin, Freundin, egal. Also du machst die Unterscheidung jetzt nicht mehr? Nein, ich weiss ja, was ich dort... Ich mache das gar nicht so bewusst, das habe ich gemerkt. Also, okay, spannend. Also jetzt im Reden her, ich rede schnell von Kolleginnen. Meinst du aber eine Freundin? Ja, weil ich jetzt glaube auch von meinem Freund rede, weißt du? Darum einfach Side-Fact.
Auf jeden Fall, die Kollegin hat mit ihrer Kollegin abgemacht, weil sie gerade Dating-Apps hassen, dass sie sich einen Monat Zeit geben und irgendeinen Dude ansprechen, den sie cool finden, wenn es irgendwie im Alltag ist. Also ihn wirklich persönlich ansprechen und Nummern geben oder whatever. Sie hatten das gemacht und hat ihre Nummer gegeben. Genau. Und dann hat sie mir das erzählt, als wir uns gesehen haben. Und sie so, ja, er arbeitet heute in einem Café. Er war in Bern. Ja, und ich hatte noch Zeit in Bern. Sie musste nachher arbeiten. Ich zu ihr, ja, weißt du was, ich gehe jetzt mal abchecken. Und dann dann bist du in das Kaffee? Dann bin ich in das Café reingehockt, so wie der Sherlock. Und ich hatte so Ausblick nach außen. Also weißt, so Rücken gegen das Kaffee. Ich bin so an der Fensterfront gehockt. Also ich konnte nicht immer gut hinterher schauen. Aber beim Reingehen habe ich so geschaut, kein Typ rum. Nachher jetzt draussen einen, da habe ich ihr mal ein Foto geschickt. Hast du denn gewusst, so, wie er aussieht? Nein. Du hast ein Foto ihr geschickt? Ja, sie hat gesagt, ich muss ein Foto machen. Nachher habe ich mal ein Foto von ihm gemacht und ich so, ist er das? Und sie so, nein. Nachher ich so, Mann, ist der nicht da? Und nachher kommt er zu laufen und es war mir bewusst, dass der ist. Ich so, er ist da. Du so, das muss er sein. Dann kommt aber noch das Beste. Weil ich da am Tele schlürfen, so à la meine AirPods rausgenommen, dass ich jetzt zuhören kann. Und nachher hat er vom Date von ihnen erzählt. Oh mein Gott, all den Mitarbeiterinnen. Und ich habe halt das alles so live mitbekommen. Der Kollegin können weitergeben. Oh mein Gott, ich hätte auch so Ohren bekommen, wirklich. Ja, es ist wirklich, es ist so lustig gewesen, aber er hat mega herzig erzählt. Und, das hast du dir natürlich erzählt. Ja, ich habe es ihr gerade weitergeleitet. Das war eigentlich eine Live-Übertragung. Ich bin einfach der Punkt dazwischen. Du bist die Journalistin vor Ort, genau. Detektivin. Investigativjournalistin, genau. Das war so lustig. Cool, so lustig. Ja. Das war eben dein Schein-Moment. Das war mein Schein, ja. das live mitzubekommen. Ja, das glaube ich mega herzig. Cool. Hey, ja, mit was wollen wir anfangen? Wir haben uns einiges vorgenommen für heute. Ich würde sagen, weißt du, so Ausgangslage, genau. Unsere, also es klingt so trocken, unsere Ausgangslage. Ja. Bist du Single, bist du vergeben? Du hast schon gesagt, du bist vergeben. Ja, also ich bin seit 2,5 Jahren jetzt in einer Beziehung. Wir haben uns per Bumble kennengelernt. Dating-App. Ich habe noch nie eine Dating-App auf dem Handy gehabt. Aber das ist so ein bisschen unser Unterschied. Ja, das ist, das Ding ist, ich bin halt mit 16 mit meinem jetzigen Freund zusammengekommen, also mega früh. Und ja, wie gesagt, heute der 7. Jahrestag und darum, ich bin eigentlich schon also Idee und je mit ihm zusammen und die Beziehungen vorher waren wie so Kinderbeziehungen, die man wie nicht zählen kann. Und ja, das ist so ein bisschen, also ich kann mich erinnern, als wir noch zusammen studiert haben im ersten Jahr, bist du Single gewesen und hast mir noch so ein bisschen von deinen Dates erzählt. Und ich weiss das noch, wie wenn es gestern gewesen wäre, eben, wo du mir von gewissen Dates erzählt hast. Oder auch, ich weiss noch genau, nachdem du dein erstes Date gehabt hast mit dem Lino, wie du mir davon erzählt hast. Das weiss ich noch. Ich weiss auch noch, wo wir gestanden sind auf dem Campus. Wo sind wir gestanden? Vor der Uni. Einfach ja. Dort bei dem komischen Pool, was kein Pool ist. Ja. Und ja, jetzt so in Hindsight finde ich das irgendwie noch cool. Weißt du, so einfach irgendwie zu sehen, wie du mit ihm zusammengekommen bist und alles, ja. Ja, das glaube ich. Das hatte ich halt bei dir weniger gehabt. Ja. Ich würde gerne von dir noch hören, oder wie du erzählst, wie du den Luca überzeugt hast, mit dir zusammenzukommen. Ja, also du sagst es eigentlich schon. Wir haben, also vielleicht muss ich ein bisschen ausholen, um zu erzählen. Du sagst echt zu viel erzählen. Wir sind zusammen, also lustigerweise haben wir uns als Kind schon getroffen. Weil ich wohne in Schindelegi und er wohnt im Nachbarsdorf und das zusammen ist eine Gemeinde. Und ich bin früher in den Fußballclub gegangen, also bin im FC gewesen, und er halt auch. Das heisst, wenn wir Mädchen-Training hatten, ist er ist immer am gleichen Tag zu der gleichen Uhrzeit immer am gleichen Ort gewesen wie ich, die ganze Kindheit. Und man hat so ein bisschen gewusst, wer ist, aber wir sind wie nicht. Ja. Also du hast ihn dort noch nicht so... Also ich habe gewusst, er ist der Luca und die anderen Buben habe ich auch gewusst, wie die heißen, aber man hat halt wie nichts miteinander zu tun gehabt. Als wir dann in die Kante gekommen sind, sind wir wie sind wir Freunde geworden, aber er hat damals lustigerweise noch eine andere Freundin gehabt und ich einen anderen Freund, wo wir zusammen in die Schule gekommen sind in der Kante, und das ist dann so ein bisschen zeitgleich auseinander und dann sind wir einfach sehr gute Freunde gewesen, aus denen dann wie mehr geworden ist. Und lustigerweise hat Luca mit mir nicht zusammen sein. Also das hat sich so gezogen, irgendwann war wie so klar gewesen, alle Lehrer, alle Eltern, alle Freunde, alle haben wie gewusst, die zwei. Also, es ist nur noch eine Frage von der Zeit, oder? Ich glaube, es ist 9 Monate gegangen. Ja, so. wir haben, also ich weiss nicht, weißt, das ist auch so ein Ding, so mit 16 datest du vielleicht 9 Monate. Ich glaube, heute geht das alles ein bisschen schneller. Je nachdem, glaube ich. Ja, auf jeden Fall, es war wie so, ständig haben alle gefragt, also sind wir jetzt zusammen, also was ist denn jetzt und so. Und der Luca hat nicht mit mir zusammen sein, weil seine Aussage war,
wenn wir jetzt mit 16 zusammenkommen, das hebt nicht für immer. Also weißt du, er hat wie so gesagt, so, ich will wie nicht jetzt mit dir zusammenkommen, weil ich will dich für immer in meinem Leben haben. Und Oh. jetzt fühle ich schon wieder. Ja, das Oh mein Gott, ja. Und Kannst du schnell einen Schluck Wasser trinken? wow. Nein, eben, wie gesagt, also ich kann nur schon sagen, das geht jetzt schnell 2-3 Minuten, dann Das- heule ich wieder nicht mehr. Aber genau, und damals hat mich das mega so Ja, verletzt. verletzt, Also weil ich bin so gsi. Also wie kann das sein? Er hat wie wirklich gesagt, er will nicht mit mir zusammen sein. Und das hat mich mega verletzt. Und am Schluss ist es halt so gewesen, dass ich ihn einfach überredet habe. aber das musst du jetzt. Du hast ein Video aufgenommen. Ja, oh mein Gott, so Das musst du cringe, sagen. wirklich. Ich hab wie nicht mehr gewusst, was machen, weil ich habe wie gewusst, was ich will und dass er das nicht will. Und ich habe das dann wie so ein bisschen zu meiner Mission gemacht, irgendwie ihn dazu zu bringen, mit mir zusammen zu sein. Und dann habe ich damals mit irgendwie 16 ein Video aufgenommen, in dem ich so Argument nach Argument gesagt habe, warum wir zusammen sind. Und dann habe ich ihm das gezeigt und dann nachher hat er wie einfach so eingewilligt, mit mir jetzt zusammen zu sein. Ja, nein, aber es ist irgendwie. Es wäre so geil, wenn du das Video noch hättest. Hast du das noch? Das Ding ist, wenn ich sage, ob ich es habe oder nicht, dann kommt sicher irgendjemand auf die Idee, so dass Nein, es eine nein, Hochzeit nein. oder so zu sagen. Ja. Also das Video gibt es, aber es ist sehr gut gehütet und versorgt, dass das nie Darf ich es mal Gesicht sehen? bekommt. Du kannst es schon anschauen, aber ich kann nicht mitschauen. Wirklich. Ich Ja, finde das cringe so, ist. ja, nein, einfach so. Wobei eigentlich wollte ich schon mal, ich habe das seit 7 Jahren nicht mehr gesehen, weißt du? Ja. Darum eigentlich müsste ich Aber es schon ja, mal wieder schauen. super, du hast da Initiativen gezeigt. Ich habe ein bisschen andere Initiativen gezeigt auf Bumble. Dort können ja eigentlich Frauen einfach Männer Ja, anschreiben vielleicht oder musst einfach. du es noch erklären. Ich weiß nicht, wie es bei Die Frauen und Ma- Frau die ist. Ma- Die Frau muss den ersten Schritt machen auf Bumble, oder? Genau. Also ich weiß eben nicht, wie es mit wenn es 2 Frauen sind. Keine Ahnung. Aber auf jeden Fall musste ich den ersten Schritt machen und ich hatte die App 3 Wochen gehabt und habe schon Partyp angeschrieben und habe mir eigentlich immer etwas einfallen lassen. Weißt, so das Profil durchgegangen, irgendetwas rausgecatcht und beim Lino nicht. Weil der Ding ist abgelaufen, fast der Match. Weißt, nur noch so 7 Minuten. Es geht damals nur einen Tag. Also du hast einen Tag Zeit, um dann zu schreiben. Genau, und sonst verpufft es. Ja. Und nachher habe ich keine Zeit mehr gehabt. Da habe ich einfach «Hello, Lino» mit Hast du ganz einfach viel O. irgendwas geschrieben? Okay. Aber hat es irgendwie lustig gefunden. Und ich denke so, wenn du wüsstest, was ich sonst geschrieben habe oder an anderen Mühe gegeben habe zum Schreiben Ja. und dir die 2 Wörter. Dann haben wir ganz kurz so eine Classic Conversation gehabt. Und nachher hat er ich habe gar keinen Bock auf so eine normale Konversation. Ich wollte gerade etwas Lustiges wählen. Und nachher habe ich mir einfach nicht mehr zurückgeschrieben. Er hat irgendwie geschrieben, was du studierst. Und ich so, nein. Also so mit dieser Nein. Frage startest du rein? Nein. Ich so, nein, sorry. Nachher hat er aber 2 Tage später nochmal geschrieben, zum Glück. Ob wir können irgendwo anders weiterschreiben können. Dann haben wir das gemacht, uns getroffen und tada, da sind Jetzt wir. sind wir zusammen, ja. Eure Voll. Beziehung hat ja nicht einen schwierigen Start gehabt, aber ihr seid, glaube ich, 3 Monate zusammen gewesen. Also das habt ihr ja schon gewusst, als ihr euch angefangen zu daten, dass er ziemlich bald wird auf Singapur gehen für eine längere Zeit. Und ich weiss noch, das hast du mit mir damals auch ein bisschen besprochen gehabt. Und ich glaube, ihr sind dann 3 Monate zusammen gewesen, wo er dann für 5 Monate oder 6 Monate auf Asien ist. Also ihr habt dann eigentlich ziemlich schnell eine Fernbeziehung gehabt. Und ich wollte dich jetzt vielleicht auch so fragen, was, also ich glaube, eine Fernbeziehung, ich glaube, das ist klar, das ist halt wie nicht so einfach. Man muss vielleicht der Typ dafür sein oder auch das Vertrauen haben dafür. Aber mal abgesehen von der Distanz und dass man sich dann halt einfach nicht sieht, was ist so das Schwierige an einer Fernbeziehung? Ich glaube, bei uns war es einfach, weil wir uns nicht kennt. Also weißt du, aber nach 3 Monaten. Keine Ahnung, also wir lernen sich immer noch kennen. Ja, wir lernen uns jetzt immer noch. Und nach 3 Monaten war es einfach so, beim Tschüss sagen, ist uns so beiden klar gewesen, hoffentlich werden wir uns in 5 Monaten wieder so sehen. Also es ist so... Und noch ein bisschen auf gewackeligen Beinen vielleicht? ja, mega. Und positiv war irgendwie, ich habe mich noch nicht daran gewöhnt, in einer Beziehung zu sein. Also weißt, wegen vielen gesehen und so mich daran gewöhnt, dass ich ihn jetzt immer sehe, weil jetzt wäre es vielleicht im Fall sogar schwerer. Ja, weil er ja jetzt mehr, also es würde Weil ich wie mich jetzt so mehr daran fehlen. gewöhnt habe. Das ist wie so ein... Ja, irgendwie. Aber das Schwierigste war einfach,
weil das Vertrauen noch nicht da war und immer darüber zu reden. Und Das glaube ich. Was würdest du denn anderen Pärchen raten, die jetzt eine Fernbeziehung vor sich haben? also so eine bestimmte... Ja, Ich kann nur so reden, aber wenn es ein bestimmter Zeitrahmen ist, dann aber zum Glück haben wir das Handy und man kann FaceTimen. Die Zeitverschiebung ist zwar ein mega negativer Punkt, je nachdem, aber irgendwie kann man sich Zeit nehmen. Und keine Ahnung, wir haben zum Beispiel einmal noch, damit wir nicht immer reden, was wir jetzt gerade gemacht haben, also ist ja auch wichtig, aber haben wir, du hast glaube ich auch eine Frage uns überlegt, also ich habe meine Kolleginnen gefragt, könnt ihr ein Video von euch aufnehmen oder eine einfach Frage stellen. per Memo eine Frage stellen an uns zwei, die wir halt nicht wissen und dass wir die diskutieren können. Und das haben dann ein paar gemacht und dann ist das ab und zu mal, wenn wir irgendwie Wenn wir mal über ein bisschen spicy Shit wollen oder Ja. nur schnurren. Über weiss ich was haben wir können die Frage beantworten. Du musst halt einfach ein bisschen kreativ werden und eben das Endpunkt im Auge haben und so einen, keine Ahnung, ein App, Countdown. einen oder? Countdown. Mhm. Und dann, das Schöne ist einfach, wenn man das geschafft hat, dann weiss man, wie man es geschafft. Und wenn ich jetzt zum Beispiel im Sommer 2 Monate weg bin, war es so gewesen, dass es wird so oder so gehen. Ja, so viel wegen, ihr sind auch schon länger getrennt gewesen und so. Das Ja, koppelt, und genau, voll. Mhm. Das ist so mein Learning gewesen. Aber ich weiss noch, beim Zusammenkommen habe ich dir noch dort, ich habe dort voll den Plan gemacht, weil ich gedacht habe, wenn wir jetzt am Daten sind, und ich habe von Anfang an gewusst, dass er wird gehen. Und Ja. ich habe dort so überlegt, warte, ich will vorher schon ein paar Monate mit ihm zusammen sein. Das heisst, ich muss noch Oh vor mein dem Gott, Mai ja. mit ihm zusammenkommen. Und dir Und habe du ich bist dann so zu mir gesagt, also meinst du, wir kommen noch vor dem Mai zusammen? Ich so, boah, das ist ja jetzt schon bald. Also, hä? Und dann, wir haben so voll ausgerechnet, so, Ja. was eine gute Zeit wäre, wie lange wir müssen zusammen sein. Und das weiss ich wirklich noch, als wäre es letzte Woche gewesen. voll. Ja. Aber der Plan ist aufgegangen. Der Plan ist aufgegangen Ja, und voll. here you are. Genau. Ja, und eben du bist halt ein bisschen in einer anderen... Du hast eben 7 Jahre. 7 fucking Jahre. Also Ja. ab 16. Ja. Und ich habe halt wie überlegt, ihr seid ja zusammen erwachsen worden. Ja. Und ab wann war so der Zeitpunkt, wo ihr eine erwachsene, in Anführungszeichen, Beziehung hattet? Also weißt, mit 16 habt ihr sicher noch nicht, weiss ich, wie über Beziehungsprobleme oder Sachen geredet. Weißt, Ja, also was ich glaube, unsere Beziehung ist halt wie mitgewachsen halt mit uns. Also ich glaube, ich kann mich zum Beispiel erinnern, am Anfang unserer Beziehung haben wir noch viel mehr irgendwie gestritten und diskutiert, weil ich mit 16 halt auch einfach noch nicht die Person war, die ich zum Beispiel heute bin. Und ich glaube, das ist wie, ja, die Beziehung hat sich halt wie auch mitgewandelt. Und ich glaube, dass wir uns viel beide verändert haben oder sehr auch persönlich gewachsen sind, aber halt die Journey miteinander halt geteilt haben, oder? Und das, finde ich, macht es auch mega wertvoll, so zusammen gewachsen zu sein und ja, eben so, genauso verändert sich halt auch die Beziehung. So, über die Sachen, über die wir heute reden oder vielleicht auch über die wir heute streiten, sind nicht die gleichen Sachen wie früher. Und ja, ich weißt du noch so früher, wie das war? ja. Also ich habe gerade letztens ist mir so ein Beispiel in den Sinn gekommen. Zum Beispiel oder ich weiss noch, so ganz am Anfang der Beziehung hat es mich beschäftigt, dass er mich nie von sich aus umarmt. Ich war so, er kommt nie von sich aus zu mir und umarmt mich. Und mit der Zeit habe ich einfach gelernt, so Physical Touch ist vielleicht einfach nicht so seine Love Language. Also weißt, so, das hat nicht mit mir persönlich zu tun, dass er mich nicht liebt oder so. Ja, weißt du, was ich meine? So Sachen, so ja. genau, ich habe gelernt, so seine Love Language ist halt so Acts of Kindness und Gift Giving und so. Und er holt mich von überall ab. Er macht wirklich mega viele Sachen für mich. Einfach so, er sieht, was ich brauche und holt, weißt du, so Sachen. Und das ist halt, wie er seine Liebe zeigt. Aber das habe ich vielleicht auch zuerst müssen checken und kennenlernen und ein paar Mal wie mitbekommen, dass ich es verstehe. Und ich glaube, das sind zum Beispiel so Unterschiede. Ja. Und ja, wenn man älter wird, dann wären vielleicht auch gewisse Ansichten anders. Wo man vielleicht früher hat man unterschiedliche Ansichten gehabt und heute hat man dann die gleichen oder auch umgekehrt. Ich glaub, Und gibt es das? Also das nehme ich an. Ja, also da fällt mir Also so musst jetzt spontan kein nicht Beispiel ein. darauf aber- eingehen, aber so ein bisschen, ja. Ja. Und zum Beispiel, was mich damals, das weiß ich noch, genervt hat, also nicht ganz am Anfang der Beziehung, aber so, ich sage jetzt mal so mit 18, 19 dann, bin ich immer, also ja, als ich dann halt einmal gesagt habe, ich habe einen Freund, wie lange sind wir denn schon zusammen? Ja, schon 3 Jahre, dann war immer so,
krass und so, mit 18 schon 3 Jahre zusammen, hast du dann nicht das Gefühl, dass du etwas verpasst? Ich wollte dich das fragen. Und dann habe ich gedacht, nein, weil das jeder fragt. Und ich dachte, Also, mal schauen, was du erzählst. Weil ich habe das safe... Ich weiss nicht, ob ich dich das mal gefragt habe. Ich habe andere, die ich auch kenne, die so lange zusammen sind, habe ich auch mal gefragt. Ja, also ich weiss, was man damit meint, weil andere sind halt in dieser Zeit Single und ja, sie haben verschiedene Hookups oder mal einen One-Night-Stand oder was auch immer. Und das hast du ja dann nicht, wenn du in einer Beziehung bist oder zumindest nicht in einer nicht offenen, genau. Und ich habe die Frage einfach wie ein bisschen übergriffig gefunden, glaube ich. So gedacht habe, was erwartet man für eine Antwort? Also wenn ich sage, ja, ich glaube, ich habe das Gefühl, ich verpasse etwas, dann wäre ich ja nicht in einer so langen Beziehung schon. Plus finde ich, so ein junger Mensch, das so zu fragen, ist auch ein bisschen heikel, weil man weiß ja nicht, eben, wie gefestigt man vielleicht ist in seinen Meinungen. Und ja, ich habe das einfach einmal mich so gefragt, so, warum interessiert dich das auch? Also irgendwie habe ich einmal ein bisschen Mühe gehabt mit dieser Frage. So, wenn ich mich doch entschieden habe, in einer Beziehung zu sein, dann... Wir müssen vielleicht ein bisschen anders oder einfach nicht so hart drin hineingehen, sondern so, keine Ahnung, wenn du mich jetzt nachher vielleicht etwas zu Dating fragst, wo auch so ist, schießt das oberflächliche Zeug dich nicht, also weißt, ja, ich glaube, muss ein bisschen smoother rein und nicht gerade und so ein bisschen nicht verpassen, sondern wie ist es so in einer, weißt, so ein bisschen auf diese Art und nicht gerade so quasi deine wie sagt man? Ich glaube, in dem Alter ist es auch mega normal, dass man eigentlich Single ist oder mal vielleicht nur kurz einen Freund hat und dann wieder einen anderen. Ich weiß es nicht. Also einfach, ich glaube, wie so das, was ich jetzt lebe, dass ich schon so jung zusammen bin, das gibt es ja nicht so mega viel. Oder das ist wie mein Normal, aber es ist nicht das Normal von der Mehrheit. Und ich glaube, darum bin ich auch einmal so ein bisschen mit dieser Frage konfrontiert worden, glaube. Verstehe ich. Ja. Ja. Was haben wir noch so besprochen? Beziehungsweise, das kann man vielleicht auch noch sagen. So, wenn wir einmal uns auf die Folge vorbereiten, tun wir uns eigentlich eben nicht so fest austauschen im Vorhinein, damit wir alles eigentlich so ein bisschen jetzt wie live im Podcast zum ersten Mal zusammen besprechen. Ja, keine Ahnung. Ich weiß nicht, ob wir ein bisschen auf Dating-Apps eingehen. Ja, voll. Erzähl mal. Ich habe ja wirklich noch nie eine Dating-App gehabt. Und in dem Sinne bin ich bin ein mega neugieriger Mensch und mich würde es eigentlich schon wundern, wie es wäre, wenn ich ein Profil hätte, nicht aus Interesse, um jemanden kennenzulernen, aber mehr so, wie ist das so, wenn man einfach links und rechts swiped anhand von einem Bild und 2, 3 Textzeilen. Also, ja, wie fühlt man sich da? Zuerst mal möchte ich darauf eingehen, weil du ja im letzten Podcast Big Air gesagt hast, ich muss mal mir überlegen, du hast mir es auf Bucketlist gesetzt, was ich im Bumble-Profil hatte. Genau. Ich habe das gestern mit meinem Freund besprochen, wir wissen es im Fall beide leider nicht mehr. Du weißt nicht, was du Nein. Was würdest du denn heute reinschreiben? Ui. Ich würde sicher mit Text. Ich habe glaube fast nur Bilder gehabt. Ich habe mir zu wenig Mühe gegeben mit Text. Aber ich würde so nicht zu classy. Ich glaube, auf Tinder habe ich mal etwas geschrieben mit wegen meiner Größe und Volleyball spielen. Also so ein bisschen, quasi, ich bin zwar ein bisschen, aber ich spiele Volleyball. Ich weiß doch auch nicht mehr. Cringe. Aber haben denn die Dating-Apps so ein bisschen den Ruf, was verdienen? Also man sagt ja, Tinder ist mehr so ein bisschen halt für das ja, eine. Ja, ich würde schon sagen. Schon. Also ich habe jetzt nur Bumble gehabt, aber es gibt noch Hinge und so. Keine Ahnung. Ja, ich habe mich wieder mal eben so ein bisschen, mich vorbereiten, ein bisschen zurückversetzt gefühlt, wie ich das gemacht habe. Und es ist einfach als Unterhaltung manchmal auch gewesen. Also am Abend ein bisschen swipen und so. Aber wenn ich jetzt mir überlege, ich hätte den Lino nach Match nicht swipen und dann wäre alles anders. Weißt, es ist einfach, das ist der krasse Faktor. Ja. Und ich habe jetzt selten negative Erfahrungen gemacht, wie jetzt vielleicht meine Kollegin, die keinen Bock mehr hat auf die Apps und halt wieder auf die Leute zugeht, finde ich auch mega cool. Und Niki Huber hat am letzten Mal im Podcast auch das erzählt. Ja. Eben. Es ist so der Für und der Wider, weil ich bin nicht mega die gewesen, die meisten Leute lernt man doch irgendwie eben Ausgang vielleicht schon auch ja, kennen. oder halt auch viel beim Arbeiten. Viele lernen ja viel beim Arbeiten. Genau, und ich war dort irgendwie in meiner Bubble und ich hätte ihn niemals kennengelernt. Also das finde ich halt schon cool daran. Dass sich dann wie Bubbles kreuzen, was sich sonst nicht gekreuzt hätten. Ja, das ist aber schon... da vielleicht eine lustige Story. Auf Tinder hatte ich ein Date. Wir haben uns einmal getroffen, es war easy. Aber wir haben uns irgendwie beide nicht mehr geschrieben. Das habe ich noch nie gehabt. Also nach dem ersten Date haben einfach beide nicht mehr geschrieben? Ja, dann ist das wie so okay. Und dann
keine Ahnung, wie viel Zeit vergangen ist. Ich war dann mit dem Lino zusammen. Und bin ich mit dem Lino zuerst mal in den Ausgang. Und dann ist der Typ im Club. Und ich und er schauen uns so an. Und so, also ich habe auch zuerst müssen so das Schalten, checken, von wo du ihn kennst. Ja. Und der Lino so nebendran schaut wahrscheinlich uns an. Was ist los? Und nachher ich so, was machst du da? Nachher so, was machst du da? Ich so, ich bin mit meinem Freund da. Und sie kennen sich einfach auch. Die sind vom gleichen Dorf. Und so, das ist deine Freundin? Ich so, ja, das war das erste Mal, wo wir so jemanden getroffen haben von meinen vergangenen Dates und Typen. Und ich so dort. Und ich war auch so, okay, dann haben wir uns kurz umarmt. Und nachher ich so, oh mein Gott, wie Zufall, einfach vom gleichen kleinen Kaff. Ja. Aber ja, die Welt ist so klein, manchmal schläft man sich halt einfach wieder über den Weg. Ja, aber das muss man auch wissen, weil jetzt gerade ein anderes Thema wegen Ghosting. Mhm. Ich finde, also ich komme auf das zurück, weil vielleicht sieht man sich wieder. Mhm. Und beim Ghosten ist ja, du tust ja einfach die andere Person ignorieren. Und das ist so scheiße. Warum macht und das man hat aber auch ein anderes. Also ich komme halt von meinen Single-Freundinnen das mit über, dass das so viel passiert. Schreib doch einfach. Und ich hatte das auch einmal gehabt. Wir hatten ein gutes Date gehabt. Das erste war super, das zweite anscheinend in dem Fall nicht mehr, weil er hat mich nachher ghostet. Und dann ist für mich wie so, ja, was ist jetzt? Und dann habe ich ihm geschrieben, hey, kannst du mir im Fall sagen, wenn es nicht passt, sag es mir einfach, dann tut es weniger weh, als wenn du mich irgendwie warm haltest oder eben nicht, keine Ahnung. Und sein Grund war nachher auch, ja, er hat jetzt etwas wieder mit seiner Ex und so. Und nachher ich so, ja, easy, sag doch das einfach. Ja. Also es ist so... Aber ja, ich glaube, offen kommunizieren ist halt einfach, es ist nicht so einfach und vielleicht auch dann umso schwieriger, wenn man die Person nicht so fest kennt oder ja, vielleicht, also irgendwie also ich verstehe nicht, warum andere Leute ghosten, aber ich verstehe, wenn man vielleicht ein bisschen Mühe hat mit Leuten, die man noch nicht so mega kennt, weißt, offen sagen. Safe, aber es ist ja dann vor allem nur schreiben. Ja. Also weißt, es ist nicht mal persönlich. Du kannst es auch, du musst ja nicht gerade sagen, hey, ich schreibe dir gerade dazu, ich habe wieder etwas mit meiner Ex, sondern du kannst auch irgendwie schreiben, hey. Ja, aber das wäre noch ein guter Grund, dann wüsste ich so, weißt. Stimmt, das wäre eigentlich ein guter Grund, weil dann ja, weil er hätte nicht müssen sagen, weil du nicht mein Typ bist und ich dann hättest du dir einfach... Das hätte er auch können sagen, aber ich glaube, das wäre noch ein bisschen mehr so, au. Aber es ist auch okay, weißt. Ja. Das merkt man so schnell. Ich hatte auch einmal ein Treffen und mit ihm nur, das ist ein Problem, ich habe mit dem über einen Monat geschrieben und ihn nie gesehen, aber ich habe mir halt schon im Kopf so überlegt und weiss ich was und nachher bin ich im Zug gehockt und er steigt in den Zug ein und als ich ihn gesehen habe, habe ich gewusst, boah, das wird nichts. Es tut mir mega leid. Aber es war so, Scheiße, und jetzt muss ich noch mit dir Zeit verbringen. Wo er euch zum ersten Mal getroffen hat. Ja, ich habe so gemerkt, also halt, ja, Aussehen spielt eine Rolle. Und es war gerade so, nein, du bist gar nicht mein Typ. Es ist ja nicht nur Aussehen, es ist ja auch irgendwie Ausstrahlung und die Art und Weise, wie ja, nein, nachher war es gut. Reden haben wir gut können. Wir hatten eine lustige Zeit gehabt. Ich habe von Anfang an gewusst, das ist jetzt kollegial. Okay, also, und wie hast du denn das beendet? Weiss ich nicht mehr. Okay. Also safe nicht ghostet. Ja. Aber ich sage hure viel safe. Und das nervt mich gerade. Ja, verstehe ich ja. Aber so, oder hast du noch irgendeine Story, die du erzählen willst? Story von... Irgendwie etwas Lustiges vom Date oder so? Weil sonst lustig? Ich hätte so kurz noch so zu Situationship-mässig. Habe ich das jetzt im Nachhinein, wenn ich überlege, habe ich das einmal gehabt, über 6 Monate. Also du hast ja gesagt, so Situationship findest ist jetzt ein Trend. Ich glaube nicht, dass es ein Trend ist. Aber also, ich glaube, das Wort ist jetzt auch, die Bezeichnung ja, ist voll, so das war mit 19 und dort habe ich das noch nicht gekannt. Oder ich bin nicht mit dem konfrontiert worden. Aber auf jeden Fall, von dem habe ich vielleicht eine lustige Story. Ja, erzähl. Also zuerst mal nicht lustig ist, dass ich überhaupt nicht ich selber war. Weil er war etwa 6 Jahre älter und ich bin 19 und habe gedacht, ich muss jetzt erwachsen wirken. Und er ist schon fertig mit dem Studium, ich noch nach der Kante. Dann habe ich gedacht, ich muss jetzt irgendwie eine Louis Vuitton-Tasche haben. Hast du gedacht? Ich habe meiner Schwester geschrieben, so, wo das kannst du so nicht du. Ich weiss, oh so tragisch. Gott. Und ich habe vorher zu den Kolleginnen immer gesagt, sind euch selber, das ist wichtig. Und nachher komme ich auf das und meine Schwester auch so, geht's noch? ja, also das war schon ein Anzeichen. Das ist kein guter. Also, vielleicht wäre es auch ein guter gewesen, aber nicht gut daran ist ja, dass du dich hast das Gefühl hast, du musst dich verstellen. Genau, und jetzt kommt ja nochmal ein Punkt, der nicht gut war. Wir haben zusammen mal ein Spiel gespielt, so mit Karten, so
einfach so, wie soll ich sagen, ich habe nachher die Frage gestellt, so, was findest du besser? Mein Arsch oder meine Brüste? Das habe ich gefragt. Ja. Nachher sagt er mein Arsch. Und ich so, okay, Kari, wie Wunder genommen. Ja. Und weißt du, was sagt er nachher? Nein. Das habe ich dir eigentlich schon mal erzählt, aber vielleicht weißt du es jetzt dann wieder. Ja, also ich habe eigentlich gar nicht gefragt, wieso er dann meine Brüste Du hast dann nachher nicht gefunden? Nein, gefragt, ich habe einfach, das war fein. Nachher kommt er aber noch hinführen. Wir hocken so gegenüber vom Tisch. Nachher sagt er so, ja, er findet es schade, dass mein Nippel kaputt ist. Das ist der! Ja. Also für schnell behind, ich also, Als Sidefact. das heisst Schlupfwarze, das klingt verdammt blöd, aber es ist einfach ein Nippel nach innen. Ja, und er sagt einfach kaputt. Und ich bin so mit offenem Mund so, Und hast du ihn dann nicht gerade aufgeklärt? doch, also nein, ich bin so fassungslos gewesen. Nachher ist das glaube ich. ja, bei Kolleginnen, als ich das dann Kolleginnen erzählt habe, haben wir es zuerst auch mega schlimm. Also ich finde es immer noch mega scheiße, aber es ist so zum Insider, wo du so, Weißt du, kaputt, ja. aber das ist so. Das haben sicher noch viel. Also ja, das ist halt einfach Ja, ein mega. Nippel nach innen, der statt nach Hause geht. Das ist doch voll normal, das gehört dazu. Aber eben 19 gsi. Hat dich das dann nicht verunsichert? Ich sage amigs, wenn ich so darüber nachdenke, mein Selbstbewusstsein ist nicht gerade ins Untergeschoss, so auf Erdgeschossbasis vom 2. Stock vielleicht. Okay. Ja, Wenn man so- aber ja. Es ist sicher ein Punkt gewesen, wo mich beim nächsten Mal, wo ich jemanden getroffen habe, mich verunsichert hat. Ja, und zudem, wenn wir nur noch schnell da sind. Ich habe nachher aber auch noch eine Story zu, was jemand mal zu meinen Brüsten gesagt Okay, aber es geht immer noch um das. Aber Ja. etwas, was lustiger ist. Ein anderer Dude, so die Typen haben immer gemeint, als ich mal etwas hatte, ja, das Teil kann man raussaugen. Oh mein Gott! Und jemand Hat das probiert? hat es probiert und nachher hat Aber er's- du, sorry, du hättest ja Nein, er hat dann gesagt, oh, es ist gegangen, schau mal. Nachher ich so, es ist die falsche Seite. Aber ich also weißt, das ist so noch zum Kurven kratzen. Es ist nicht alles immer negativ gewesen, wegen dem. Es hat auch lustige Momente gegeben wegen dem. ja. Und ich kann jetzt auch darüber lachen. Ja. Und das Ja, das habe ich ist nicht doch so schön. Ja, das ist gekränkt jetzt. Ja. Und bei dir? Bei mir war es, eben, ich war irgendwie 15 gsi, ein Ex-Freund von mir. Und dann hat irgendwie, ja, bin ich dort im BH gestanden. Also ich weiß nicht mehr genau, was die Situation war. Ich weiß nur, was er gesagt hat. Er hat dann, also ich habe wie eine kleinere Oberweite. Und damals in den Teenagerjahren hat mich das schon sehr verunsichert. Und ich habe mich gefragt, ob da vielleicht irgendwann mal wieder noch ein Schub kommt oder was auch immer. Und mein damaliger Freund hat mir damals dann gesagt, was auch eine ultra toxische Aussage ist, aber er so, mach dir keine Sorgen, sobald du die Pillen nimmst, werden die dann schon noch... Ja. Wirklich? Ja, das hat er gesagt. Und was hast du gesagt? Weißt du das noch? Ich glaube, ich weiß nur, ich glaube, ich habe dann wie so seine Hoffnung auch übernommen. Aber was er gesagt hat mich halt wie auch, er hat das Gefühl gehabt, er sagt, dass das zum Nettsein oder Ja. zum irgendwie mir Hoffnungen machen oder keine Ahnung was. Und also damals in dem Moment habe ich wie nicht gecheckt, was er mir gerade gesagt hat. So, Aber hast du bewusst ihn dort gefragt, auch so wie ich den Typ gefragt habe? Nein, Wie er nein, das es ist mehr so, aus dem Moment heraus hat er das gesagt. Vielleicht, weil er mir angemerkt hat, dass ich mich unsicher fühle oder so. Ich weiß nicht mehr genau, die Situation ist ewig her, aber einfach das sind Zitate. Und wie seine hat das Worte. Nachwirkungen gehabt? Oder? Ja, also es hat mich halt noch mehr verunsichert. Es ist noch nicht so lange her, seit ich wie das nicht mehr zu meiner Unsicherheit erzähle. Und das hat mich schon sehr damals geprägt. Also ich habe mir oft irgendwelche Kommentare anschauen und ja, das habe ich einfach wie auch noch krass gefunden, weil ich bin mir sicher, dass viele junge Frauen mit einer kleinen Oberweite sich viele Sachen anschauen müssen. Leider, was ich wirklich nicht hoffe. Ja, also weißt, wenn ich jetzt so zurückdenke, die arme 15-jährige Jenny hat sich so Sachen anschauen, das ist schon... Ja, das tut mir auch weh. Ja. Aber wir reden übrigens in einer anderen Folge dann noch ein bisschen mehr über das Frausein und über das Erwachsenwerden als Frau und als Struggles und so. Das wird aber auch eine spannende Folge. Genau, und wenn wir ein bisschen weggehen vom Daten,
vielleicht auch gerade für euch da außen. Mit den Sunrise Young Handy-Abos habt ihr automatisch Zugriff zu Sunrise Moments. Und anstatt da ewig auf Dating-Apps zu verweilen und je nach Mut auch sich zu verlieren, geht doch mal wieder mit einer Kollegin oder so an ein Konzert. Oder mit einem Date. Mit einem Date, stimmt. Date-Idee könnte es auch sein. Aber auf jeden Fall kommen ihr durch die Sunrise Moments vergünstigt an Festival- und Konzerttickets. Und genau, mehr Infos in den Shownotes zu dem. Ja, voll. Ich habe noch... Oder was willst du sagen? Ich hätte noch auf Fremdverliebtheit eingehen. Ja. Kurz, oder was hättest du noch wollen? Ja, also ich kann einfach so ein bisschen noch sagen, ich glaube, wenn man lang zusammen ist es einfach mega wichtig, dass man eine gute Kommunikation hat. Also das Vertrauen, das ist ja, glaube ich, eben in einer Fernbeziehung wichtig, das ist einfach allgemein mega wichtig. Aber ich glaube auch, oder es haben auch schon ein paar Leute mich gefragt, so, wie könnt ihr dann schon so lange zusammen sein? Ich glaube, der Key ist wirklich, dass wir mega offen miteinander reden. Und jetzt zum Beispiel so ein bisschen auf das Thema zurückkommen, das du jetzt angeschnitten hast. Es ist mir auch schon passiert, dass ich zum Beispiel im Ausgang jemanden ein bisschen toller gefunden habe, nicht als erwartet, aber einfach wie jemanden ein bisschen sehr toll gefunden habe und mich das dann auch ein bisschen verwirrt hat. Ich war so, was mache ich jetzt mit dem? Und ich konnte halt mit dem auch zum Luca gehen. Und das ist für mich mega wichtig. Das ist bei mir ja genau auch... Also wir sind fast gleichzeitig, haben wir mal das gehabt. So das ist eigentlich noch gut. So ein Erlebnis gehabt, ja. Ich habe Jenny angerufen und ich so, «Scheiße, Jenny!» Und sie so, «Ich weiss, was du meinst!» Ja, und so. Das ist mir im Fall auch passiert. Ja, und ja, ich bin auch mega... Also, durch den Wind irgendwie? Ja, und weißt, also in der ersten Beziehung, ich habe also 2 Beziehungen. In der ersten habe ich gemeint, ich darf keinen anderen Typ schön finden. Oh mein Gott. Und jetzt das weiss ich natürlich, dass es nicht so ist. Also aber ich glaube, es ist einfach wie normal. Ich meine jetzt, wenn man 30, 40 Jahre zusammen ist, als ob die Leute nie mehr irgendjemanden wieder getroffen haben oder kennengelernt haben, was sie nicht auch toll gefunden haben. Ich glaube, das gibt es einfach. Und die Frage ist dann einfach eben, wie... Also ich habe dann wie gefunden, ich erzähle ihm das, einfach um irgendwie offen zu sein. Und ich habe wie gefunden, wenn ich das irgendwie für mich behalte, habe ich das Gefühl, ich habe ein Geheimnis. Ja, also ich hätte es wahrscheinlich auch schon für mich behalten, aber wie der Fakt, dass ich mit ihm über das reden konnte, ist für mich einfach so Proof, dass ich wirklich mit ihm über alles reden kann und ohne, dass es wie gerade problematisch oder existenziell wird. Weißt, das war bei mir auch genau gleich gewesen. Voll. Und ich finde, das ist mega wertvoll, dass man eine offene Kommunikation hat und über wirklich alles kann reden. Voll, genau. Was ich einfach noch wollte, es ist zwar ein bisschen unromantisch, aber ich sage immer, da außen gibt es ganz viele Menschen, die zusammen... Ich könnte wirklich mit sehr vielen Menschen wahrscheinlich da außen zusammen sein. Also ich denke nicht an den einen, an die Bestimmung. Ja. Aber erstens, dass die Person findest. Zweitens, dass du dranbleibst. Weil ich jetzt sicher auch schon, wir hätten schon Schluss machen können, und dann wäre das schon gewesen. Aber dann wärst du heute auch wieder recovered und vielleicht mit jemand anderem zusammen. Voll. Aber das beruhigt mich amigs wieder ein bisschen, auch wenn es eigentlich die Romantisierung aus einer Beziehung rausnimmt. Ja, aber ich sehe das aber da außen, wie viele Menschen gibt es auf der Welt? Also, es kann nicht jemand nur geben, aber man muss ihn... Ja, und ich glaube auch eben, wenn man in einer Beziehung ist, dann ist man nicht einfach, man ist zusammen und jetzt hat man sich die Entscheidung getroffen, der Vertrag ist unterschrieben und jetzt ist es so, sondern du musst dich wie Jahr für Jahr oder vielleicht Tag für Tag, du entscheidest dich wie immer wieder für die Person. Und darum ich sehe das eigentlich wie du. Das ist auch so ein bisschen, auch wenn wir romantisierend sind, aber in diesem Aspekt ist es manchmal so ein bisschen zu übertrieben. Ja. Aber je nach... Je nach wie Ansicht und genau. So. Genau. Und was ich vielleicht auch noch erzählen, eine lustige Situation, wo ich auch wieder gemerkt habe, dass ich einfach ein bisschen an meinem Mindset muss arbeiten muss. Manchmal. Eine Beziehung ist wie so ein bisschen auch ein Up and Down. Und zum Beispiel, ich bin eigentlich immer die sagt, ja, man soll sich nicht mit anderen vergleichen. Also ich sollte meine Beziehung nicht mit anderen Beziehungen vergleichen, aus dem Freundeskreis oder mit wem auch immer, aber erst recht nicht mit dem, was man auf Social Media sieht. Ich glaube, das ist mega wichtig und das dürfen wir wirklich nicht vergessen. Auch wenn ich immer die bin, die das sagt oder versucht, so, sich daran zu erinnern und andere daran zu erinnern, passiert es mir halt manchmal auch selber. Und gerade aktuelles Beispiel letzte Woche, ich wollte so mit dem Lukas ein lustiges Video machen, ist jetzt mittlerweile auch online auf meinem Insta-Kanal, wo ich wie so, also mit der Trend geht irgendwie, dass man halt so wie
Redewendungen, die man hat als Bärli, dass man die aufs Handy schreibt und die andere Person muss dann so raten, das sagst du immer, wenn, .. Und dann habe ich ihm gesagt, ich finde das mega lustig, machen wir das bitte. Und dann sind wir so auf dem Sofa geguckt und haben so mega lange überlegt, was wir so für Idioms haben und Redewendungen. Und nach so 5 Minuten bin ich dann so gewesen, oh Mann, wir haben voll keine Sachen, die wir so sagen. So, so andere Bärli hauen voll raus und haben so voll die Insider und uns fällt nichts ein. So. Aber und ich schaue das Video und denke so, voll cool, ja, oh mein Gott. und so dann nachher, weißt, er hat dann so die Augen verdreht und dann sich so ein bisschen aufgeregt. Also, nein, jetzt Jenny, also, du kannst doch jetzt nicht jetzt schon irgendwie da das Velo über den Haufen schmeißen oder finden Mano, weil du weißt nicht, vielleicht haben die das 7 Stunden vorher vorbereitet oder eine Woche lang Insider gesammelt und notiert. So. Weißt du, was ich meine? Ja, Und ich ja. habe wie selber vergessen, dass das, was ich sehe, dass ich mich mit dem wirklich nicht vergleichen darf. Das ist, aber das macht dich, eben, es beruhigt, dass dir auch passiert. Und es Ja, wird auch wieder mal passieren, voll. aber wenn du das nachher bewusst machst. genau, und jetzt, Voll. weißt du, wo das Video online ist, habe ich das so gesehen und gefunden, ja, das könnten jetzt genau andere auch nehmen und sagen, oh mein Gott, die haben es so lustig. Aber, also, wir haben es so lustig, aber einfach so, wir haben auch vorher die kurze Krisensituation gehabt. Genau. Ja, jetzt haben wir da schnell einen durchgegeben. Ja. Nur zum Schluss Bucketlist. Yes. Nächste Woche, 2 Wochen, genau, geht es um Money, Money, Money. Mhm. Wir reden über Geld. Aber singen, aber Money, es ist nicht money, gut. money. Ja, danke. Must be funny. Genau. In a rich woman's man's world. Und ich habe dir da auf Bucketlist da, dass du dir eine Organisation raussuchst oder Okay. irgendetwas, wo du Geld spendest. Okay. Ich wollte zuerst einen Betrag sagen, dann habe ich gedacht, nein, also du kannst dir selber da Aber was hättest du für einen Betrag gesagt? 50 Franken. Okay. Ja, wir reden ja Ich wahrscheinlich weiss auch noch ein nicht. bisschen über Beträge dann beim nächsten Mal. Ja, aber es würde mich mal wundern, für was du gespendet hast. Musst nicht, also, Ich je nachdem erzähl's dir dann. könntest du das mal sagen, aber so für einen guten Zweck. Cool. Wahrscheinlich. Ja, hoffentlich, ja. Voll, genau. Genau, ich gebe dir auf die Bucketlist, dass du mal schätzt, wie viel Geld du im letzten Monat ausgegeben hast und dann tust du auch zusammenrechnen. Also, weißt, Für September oder Oktober? Oder einfach Oktober. Ja, ja. genau, also dass du wie einfach mal schätzt und dann aber wie gehst du schauen, wie viel es effektiv war. Einfach, weil es mich Aber wenn ich wundernimmt, ob du eine realistische Vorstellung davon hast, wie Wenn viel wir oder jetzt- wenig du ausgibst. Wenn wir jetzt am Anfang vom Monat ist ja das Big Air Chur gsi, die Tickets, die habe ich ja vor einem Jahr oder vielleicht keine Ahnung, auch wenn ich jetzt sonst etwas habe, was ich schon lange Einfach- gekauft habe, zählt das? Sorry, ich will nur gerade spezifisch. Nein, einfach was du in diesem Monat ausgegeben hast. So wirklich Ja. genau in dem Monat. Ja. Okay, spannend. Und das muss ich da sagen? Je nachdem. Je Du nachdem, kannst wie dir viel dann es ist überlegen, wahrscheinlich. du kannst ja auch sagen, ob es drunter oder drüber, ob es viel drüber oder viel drunter war. So. Okay, Aber ja, ja gut. so nicht gerade die Hosen runterlassen. Genau. Ja. Ja, wir freuen uns auf in 2 Wochen. Ja, ihr könnt uns überall anhören, wo es Podcasts gibt. Gebt uns gerne auch eine Bewertung ab, würden wir uns sehr freuen. Folgt unbedingt am Podcast, damit ihr keine Folgen verpasst. Und ja, Wir freuen uns auf euch in 2 Wochen wieder. see ya. Tschüssi. Bye bye.